Fast vergessen. Salut zusammen. Sure. Let's take a look. Yeah, keep your shirt. Kannst du mich hören? Ich kann dich nicht hören. Moment mal. Hallo? Ich kann dich immer noch nicht hören. Moment. Hallo? Ja. Jetzt höre ich dich. Ja. Sieh dir das an. Der Michel kann zaubern. Ja, ich hast du endlich gelernt, Discord zu benutzen. Du dreckiges Schwein. Oh, ich habe jetzt eine richtig geile Waffe bekommen. Ich mag dir das gönnen, aber diese scheiß Moskitos. Die sind ein. Moskitos? Diese Blutsauger da. Ach so. Ach so, bei Fallout meinst du? Ich mag diese Dinger überhaupt nicht. Die sind richtig stark, gell? Ist abartig. Ich habe jetzt eine Waffe bekommen, eine AK-47, der ihr legendäres Talent ist, dass jede Kugel, also jede weitere Kugel, die das Ziel trifft, mehr Schaden anrichtet. Okay. Ja. Hört sich nicht schlecht an. Die sieht auch richtig geil aus. Erstmal modifizieren gehen. Erstmal leveln. Was brauche ich? Auf 4. Mal schauen, ob meine Verteidigungsscheiße funktioniert hier. Haha! Kommando. Hat mir jetzt bei... Wie heißt der Ort hier? Hm? Bei Taffington Boathouse habe ich mir jetzt etwas Kleines aufgebaut. Okay. Hab das mal in einem Video gesehen, jetzt habe ich dort mal angefangen, ein wenig zu bauen. Ich hab vorhin aus Versehen in der Stadt geschossen. Jetzt sind die ganzen Typen sauer auf mich gewesen, die ganzen Siedler. Ich hoffe, wenn ich jetzt reingehe, dass sie nicht wieder pisst auf mich sind. Oh, einer kommt noch. Wie viele gibt's von den Scheißdingern hier in diesem Wald? Richtig viele. beschissene Power-Rüstung san. Ich find sie einfach nicht. Keine Ahnung, wo ich sein soll. Hey, was ist das? Eine Ratte. Eine Ratte? What the fuck? Wie soll man denn bitte da hochkommen? Ja. Ey, wo soll diese Powerrüstung sein? Ich hab keinen Plan, wo die blöde Powerrüstung sein soll. Was ist denn das hier da überhaupt alles? So. Eine legendäre Höhlengrille. Willst du mich verarschen? Eine Kackgrille? Oh, jetzt kommen wir. Oh. Ungeziefervernichter. Ja, die verfolgen mich nicht bis hierhin. Oder doch? Siedler. Oh. Alter, wie viel Schaden macht denn die? Was ist denn mit der Grille los? Du musst dir unbedingt Nuka World kaufen. Das DLC. Das ist so geil. Da gibt's so einen Spieleraum, wo du auf Spieleautomaten spielen kannst. Das ist so geil. Ivan, Ivan, Ivan. Come out, come out. Let's play, little human. Diese scheiß Mutanten. Sind so dumm und kommen tatsächlich bis zu meinem Lager. Ne toll, das gleiche Rezeptbuch habe ich jetzt auch gefunden. Brauchen deine Verteidigungsgewehre auch immer neue Munition? Hä, nein. Die Geschütze brauchen keine neue Munition. Okay, gut. Wir haben unendlich Munition. Immerhin. Aber die können kaputt gehen beim Angriff. Ja, die waren noch nie richtig nahe dabei. Ich dachte, 7,62 Millimeter Munition ist so arsch selten. Du kannst dir 1000 Stück immer kaufen hier. Hello? Du kannst in den Dörfern erst Zeug auseinandernehmen, wenn du dort an einer Bench warst. Und wenn du eine Mission für die erledigt hast, sonst dürfst du nicht an die Bench. Du musst denen erst einmal helfen, dann schließen die sich dem Minuteman an und dann darfst du dort bauen. Also, in Lexington müsste ich nur an eine Bench kommen. Dann könnte ich in Lexington ein bisschen Zeugs auseinandernehmen. Dort war irgendwo eine Bench. Hey, nicht nur über eine Benches kannst du auch gleichzeitig bauen. Das muss schon wirklich eine Siedlung sein, wo du bauen kannst. Mit das Baugut könnte schon knapp werden dann. Aber diese verkannte Polizeistation, dort habe ich eine Mission gemacht. Dort sollte ich dann irgendwie besser auseinandernehmen können. Auch nicht. Die Polizeistation zählt auch nicht als Siedlung. Das muss ja echt langsam scheiße sein. Teilweise pisst mich das Spiel an. Warum? Nee, in gewissen Situationen kannst du gar nichts machen. Da musst du wahrscheinlich zuerst irgendwie aufgelevelt sein, dass du ansatzweise eine Chance hast, in diesem Raum zu bestehen. Ist auch viel Taktik und sowas. Ich bin jetzt Level 42 und krieg trotzdem voll auf den Sack hier, Alter. Das DLC ist so schwer. Die Roboter machen so abnormal Schaden. Und teilweise erschrickst du ja so derbe. Echt? Ja, so. Ich nicht. Nicht, nee. Definitiv nicht. Diese verkackten komischen Wildhunde, die durch die Wälder zischen. Plötzlich hast du einfach vier rund um dich herum. Du hast nicht. Ja. Angegriffen gerade. Glaubst du es? Oh, ich habe endlich den Kuchen gekriegt. Perfekt erhaltener Kuchen zum ersten Mal. Goosebumps. Hm? Ich hatte gerade Hühnerhaut. Du hast Hühnerhaut, hä? Hühnerhaut, wenn du erschrickst oder etwas der kalten Rücken herunterläuft. Gänsehaut, meinst du? Gänsehaut. Hühnerhaut auf Schriftdeutsch, eben. Ja. Ja, Dialekt, gell? Du mit deiner komischen Sprache da, die kein Mensch versteht. Naja. Ich hab das ultimative UFO geöffnet. Und jetzt? Alter, das Rad, Alter, du hast eine Radlocke. Ziemlich gut, ziemlich gut. Einfach die scheiß Gegner regen mich heute auf. Ich baue lieber ein bisschen. Du musst dir unbedingt die Deliverer holen. Jetzt sprichst du von GTA oder nicht? Nee, bei Fallout Erlöser heißt die. Das ist diese kleine Pistole, mit der ich immer rumlaufe. Die ist so overpowered stark. Mit der hatte ich am Anfang überhaupt keine Probleme, irgendwelche Gegner zu killen oder einfach alle One-Hittest du hast. Oh, wo sind jetzt diese Scheiß? Ich brauche ein Gate. Damit du eine Ebene hochziehen kannst, brauchst du unbedingt da noch Was denn? Wenn du jetzt einen Zaun gebaut hast und du beim Zaun eine Art Podest haben möchtest, kannst du dort nicht einfach einen so Holzboden montieren. Geht das nicht? Nee, da musst du einen bestimmten Zaun nehmen dafür, damit es geht. Nicht dein Ernst. Doch, doch. Der Typ da in meinem Video hat da einfach ein bisschen rumgebaut und dann diese Scheiße draufgelegt, fertig. Statisch gesehen absolut ein No-Go. Aber es hat funktioniert, er brauchte nichts anderes zusätzlich. So. Jetzt haben wir Keine Ahnung, wie dieser blöde Starkern sein soll. Kein fucking Plan. Ich habe keinen Plan. Hello. Was, hello? Zu Alban Maps TV. Ein Zuschauer von YouTube wieder einmal. Hey, es geht zwar nicht, ich finde diese blöden Starchips nicht. Nicht gut, ne? Ich habe keine Ahnung, wo die sein sollen, echt nicht. Der sagt zu mir, da in dem Gebäude ist noch eins drin, aber da ist keins drin. Ich habe jede blöde Ecke habe ich jetzt abgesucht. Einfach ein Toter mitten im Feld. Ja, jetzt kommen diese verkackten Viecher, die ich gemeint habe. Ich mag die Dinge nicht. So ein Scheißteil. Wo zur Hölle sind die? Kann sie nicht sehen. Ja. Brauche ich nicht. US Air Force, Radarstation, Keller, gefällt mir das? Weiß ich nicht so genau. Security's too tight. Nothing there now. Hey Hund, gang auf die Seite. Dieser verkackte Hund, immer ist er im Weg. Time to reel 'em in. Vier Stück fehlen mir noch von diesen blöden Chips. Chips. Vier Stück brauche ich und dann kriege ich die X01 Super Version Power Rüstung. Coca-Cola Version Power Rüstung. Also hier ist definitiv nichts mehr. Jetzt gehen wir hier lang. Wow, komm schon. Immer in den Rücken, diese dumme Bitch. Hier ist auch nichts mehr. Nichts mehr. Den habe ich hier schon. Sieht so aus gsi. Nicht grad viel. Ich sehe überall tote Menschen. Muss mal schauen, wie es bei mir aussieht. Ups. Kannst du sagen, dass ich überall tote Menschen. Hey Antoner, wo ist jetzt das? Raus. Habe ich gar kein Delay mehr auf meinem OBS. Hat mir das die Einstellungen noch irgendwie? Ich hab gar kein Delay mehr auf dem OBS, oder was? Was soll das? Ich auch nicht. Ich auch nicht. Ist eigentlich aber noch praktisch. Hm? Teilweise gar nicht so praktisch, andererseits kann es praktisch sein. Oh, Alter, wenn die Ding schon abfucken, ne? Dann spielen wir Nuka World. Prinzipiell möchte ich nicht, dass es mich noch mehr abfuckt. Dann solltest du kein Nuka World spielen, Alter, weil da gibt's jetzt so die komischen Erdwürmer, so Blutsaugerwürmer. Oh, die fucken übelst. Die verfolgen dich kilometerweit, du kommst nicht weg von denen. Irgendwo ist wahrscheinlich jetzt hier auch was, was mich abfucken will. Komm, lauf schon. Drei Hunde gegen einen Typen. So. Schnauze voll. Ich auch, Alter. Ich will die Chips nicht. Die Chips sind mir egal. Es ist Zeit, für ins Bett zu gehen. Hallo, Favorit. In Anführungszeichen, leider bist du relativ spät dran. Ja, es ist zu spät dran. Mit Zuschauen. Ich? Bist du der Favorit? Keine Ahnung. Vielleicht bin ich ja der Favorit. Tja, dann bist du definitiv spät dran. Er kann mir zuschauen. Sag es ihm, Favorit. Wenn du noch ein bisschen zuschauen möchtest, kannst du ansonsten bei... Wie heißt der? Wie heißt der Typ jetzt schon wieder? 13 Rooks. 13 Rogues. Du siehst ihn auch als Du wirst dann auch gehostet auf meinem Kanal, wenn ich jetzt rausgehe, also kannst eigentlich dort bleiben, wo du bist. Dann kannst du 13 Rogues zuschauen. Ist eigentlich ein lieber, aber ja. Pass auf dich auf.